Mal heißt es einziger Schraubst. Los! Los! Ich ging zum Bauern. Ja, mach einfach! Geh weg, Mann! Okay, rutsch bald an meinen Ruckel. Dein Vater sieht aus wie Poluckel. Deine Bitch ist pleite wie eine Bank. Okay, ich bin dein Frauenabschlepper. Du bist nur ein Bauernrapper. Okay, ich weiß nicht für wen du dich hältst, doch deine Mutter sieht, die mir bald einen blätzt. Warte, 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 warte! Jetzt fickt er den! Ey, warte kurz! Alles ist Spaß! Komm her, du machst es fertig! Ja! Was ist denn los, motherfucker? Du bist jetzt gerade längst Pommes und du bettest mich hier noch vor dem Scheiß McDonalds. Deine Mutter, ich weiß nicht, du interessiert es dich. Deine Mann geht nur für mich auf den Strich. Was ich nur gesehen, ich kann sehen. Deine Dreh jetzt in deine Maus. Du wirst erst gegen mich bällen, davon kannst du es nicht glauben. Hey, ich weiß ganz genau, ja, das ganze Klang doof. Aber wir beide haben jetzt noch eine Welle fast vor dem Baum hoch. Warte, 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 warte! Okay, warte, warte! Keiner weiß in Ulm, wer du bist, doch eins weiß ich, du bist Ulms größte Bitch! Ooooooh! Ohohohohoho! Mach mal an du kommst mit diesem Schwuchtel hierher! Und deine Bitch ist die Mutter mit der ich hinten hab einen Verkehr! Wow! Wait, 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 wait! Warte! Warte, warte! Okay, hey, okay! Rape in die Kamera! Okay, langsam bin ich sauer! Mein Vater war Bauarbeiter, sein Vater ein Bauer! Ich glaube, ich glaube, ich glaube, ich glaube, dass man dein Leben zu viel versäumt. Junge, beleidigt doch bitte nicht meinen Freund, denn der ist mehr wert als du und der Dreck auf dem Boden ist scheißegal. Versink doch in den scheiß Drogen. Wie du nimmst, du Kind, es wird doch noch schlimmer. Mann, doch, wie geht die kann ich jetzt nicht in deinem Zimmer? Boah, du bist wie ein Neanderthaler, versuch dein Feuer zu entfachen. Und im Vorstand sucht es zu ruppeln, so wie beim Losen. Mir mal, oh fuck, er schau mich an, ja, mein Penis ist so groß. Er wird dich ficken und er fickt deine Generation. Und ich weiß jetzt genau, es soll dich für dich, Prenner zu lohnen. Boah, okay, hey, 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 ich bin Ulms, Bessere, deine Mutter, ein Verbrauchsschilder vom Airbus. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hey, du kannst nicht mal, du kannst... Okay, rap, rap. Hey, fuck, du bist. Ja. Okay, deine Mutter ist eine Schlampe. Oh, oh, oh. Hey, ich hab gehört, dass du in Müller... Oh, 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 oh. Komm her, wieso mit Grun kommt Faust gegen Faust? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh Mir ist das egal, deine Mom klaut. Sogar noch was pickt. Wie billig ist deine Mom, die jetzt auch dreimal kam. Und ich spritz meinen Samis bei deiner Mom in ihren Darm. Kann es dir noch sein, du bist es noch ganz allein. Du bist nicht bei deiner Heim. Ey, geh zum von Sido, von Sido. Warte, warte, er gewinnt. Warte, warte, er gewinnt. Ich hab gefragt, wieso bettet ihr euch? Das ist dieser Rapper, die niemand... Hey, guck diesen Schwuchtelmann an, der ist doch impotent. Ich würde es auch sagen. Das ist nicht Greg Pipe, das ist doch nicht artig. Aber guck dich doch mal an, du hässige Bitch. Guck mal den an. Wo hast du deinen hässlich gekauft? Siehst du aus, du kriegst, als hätte Samina ausgeraucht. Oh, ne, warte. Noch eins. Okay, okay, okay. Du bist gerade, mein Schmerz im Stad. Und du stirbst jetzt an allem Herz im Back. Warte, warte, warte. Du bist nicht zu klein, du bist nicht zu groß. Ich fick deine Fluss, ich fick deine Brust. Ich fick deine Brust. Ich fick deine Brust. Ich fick deine Stadt. Warte, warte, warte. Du bist nicht zu klein, du bist nicht zu groß. Ich fick deine Fluss, ich fick deine Brust. Ich fick deine Stadt, die gar nichts mehr hat. Und du bist so platt. Du kannst nichts mehr noch sehen. Manfucker, du solltest jetzt gehen. Warte, warte, warte. Jetzt zeig, was du kannst. Okay, hey. Ich bleib auf einem Niveau, denn... Hey, ich bleib auf einem Niveau, denn ich tu nicht fluchen. Ich versteh deine Wörter. Ich kauf dir mal lieber bei Huggy, du bleib ein Dude. Okay. Ich war mal... Okay. Ich war mal... Trotzdem klartext. Du bist impotent. Guck dich doch mal an, bitch. Du bist die deutsche Version von 50 Cent. Sag mal, wie heißt du? Ey, scheißegal. Ich weiß, was man ein Kind so nennt. Ich weiß, meine, du fragst, du bist impotent. Dein Arzt hat gesagt, er hat dich geplagt, aber scheißegal, du bist ein Kind. Den ich schwack, deine Augen, deine Figur, und jetzt deine Haut. Man hat alles von deinem Körper geklaut. Man hat alles gesehen, deine Jacke, dein Pullover Mir scheißegal, pass mal auf ihn, ich bin hier re-over Im Top und ich bin besser als du denkst, besser als du denkst Mami, Mami, Mami Warte, warte Ich mach dich fertig, ich geh fertig, jetzt hier Einfach noch bei dir, pass mal auf ihn Wenn du bist, kann ich es halt von dich rappen Das, was du rappen nennst, das, was du am Rappen redest Ich bin besser wie du, wenn du dich einfach zu leben, bewegen muss Kass dich nicht sein, einfach nicht die Kack, motherfucker Fuck, ich hab schon nen... Yo, der war... Ich hab, ich hab, ich hab keine Chance, Alter Nein, nein, warte, warte Zwei, ihr seht aus, wie frisch aus dem Airbus-Center Ich zerfleisch dich noch, ich bin ich Hannibal, leck da Oh, Mann, mach dich voll fertig, sag mal Okay, warte, hey, hey Mach den jetzt fertig, warum meinst du? Hey, guck mal, ich bleib, ich bleib auf dem Niveau Er macht Ausbildung bei Playmobil Guck diese Bitch doch mal an, ihr seid Pädophil Wir haben zweijährige Kinder Und deine Mutter hat dich auch hauptiert Ja, ja, das war... Ich will keine... Okay, warte, lass uns doch was raus Hey, komm... Okay, hey Ein Satz, okay Okay, okay Okay Yo Guck dich doch mal an, du hast doch heute verloren, okay Guck mal, ihr euch zwei Bitches an, eure Eltern haben euch gekauft bei Ebay Oh, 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 oh Ich will nicht einmal niemanden annehmen, du weisst du siehte, ich siehte oder ihr Flair Ne, sch relaz' ich gar mal vergeben, du hast jetzt gar keine Wert Komm messen hier in Ulm, gibt zu viele Kippen hier ... Aus Schwärmchen, doch bekanntest nicht werfeuern Hey, hey, hey! Hey, warte mal, warte mal ... Fleisch! Hey! Hey, hey, hey! Stop! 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 Die beiden hier denken, du kannst freestylen, nach dem Sex tut deine Mutter mir gerne eine freestde. Sooooo! Lets go, macht die Wert, ich mach sie.... Yo! Okay, ja, ja, wiederführend! Ich mach's ganz genau, du lässt dich nach diesem Lied kastrieren und nach diesem Beats, ich mein nach diesem Lied, guck mir deine Mutter mal ein Glied massieren. Okay, hey, das ist hier kein Märchen, das ist nicht der gestiefelte Vater. Ich versteh mich, wieso ich mit deinem leiblichen Vater. Hahaha, der war echt tot, ich schwör. Hey, okay, du bist so fake wie MC Reen, ich hab gehört, diese Bitch ist die Junior von German Green, okay, das ist hier kein sexueller Verkehr, doch ich weiß nicht, guck den doch mal an, Alter. Hahaha, der ist mir kein record, es ist mir Schrepp, es ist, dass Mama sie sich nicht hier. Ja, der ist alles voll krank, doch. Okay.